Das Pferd und der Esel aus Fabeln und Erzählungen von Christian Fürchtegott-Gellert Ein Pferd, dem Geist und Mut recht aus den Augen sahen, ging stolz auf sich und seinen Mann und stieß, wie leicht ist nicht ein falscher Schritt getan, vor großem Feuer einmal an. Ein träger Esel saß und lachte. »Wer«, sprach er, »wird es mir verzeihen, wenn ich dergleichen Fehler machte? Ich gehe den ganzen Tag und stoße an keinen Stein.« »Schweig«, rief das Pferd, »du bist zu meinem Unbedachte, zu meinen Fehlern viel zu klein.«